Ja, hallo meine lieben Freunde, ja wie ihr seht spiele ich gerade Madagascar 1, aber in Wirklichkeit will ich euch ein Let's Play von einem Minispiel aus Madagascar 1 zeigen, nämlich... Ich liebe dieses Spiel! Panzer Total! Panzer Total! Zdk Zdk Das war's für heute. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Level 4 Bestwahrscheinlich habt ihr auch schon mal ein Let's Play von Super Space Blast told, 1977 gesehen Wenn ihr mal ein Let's Play von dem Spiel sehen wollt, von dem Spiel Madagascar 1, dann schreibt es in die Comments Ich lasse nun übrigens meine Zuschauer entscheiden Was soll ich als nächstes spielen? Soll ich als nächstes Mini-Golf-Spiel oder Wackelvogel-Luftwaffe? Schreibt mir in die Comments was von den beiden genannten Spielen ihr sehen wollt Und ich werde es spielen Das was ich liebster ist Mini-Golf oder Wackelvogel-Luftwaffe Ich werde es spielen bei der Wackelvogel-Luftwaffe Ich werde es spielen bei der Wackelvogel-Luftwaffe So, ich sterbe hier mit einem Mistpanzer. Scheiße, einer meiner Mauern ist weg. Okay. Scheiße. So. Level 6. So. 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 Scheiße! Das war echt knapp. Sooo. Sooo. So ein verdammter Mist, die Panzer gewinnen langsam die Übermacht, die Panzer meines Feindes. Scheiße! Also... Also... Bleib mir nicht stehen, du blödes Panzerteil. Ich glaub, den Level werd ich nicht mehr überstehen. Und die erste Mauer ist weg. Die zweite Mauer ist weg. Und meine Festung steht schon unter Beschuss. Scheiße, das schaff ich nicht mehr. Blödes Spiel! So, und damit verabschiede ich mich von dem Let's Play. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Dann lasst bitte einen Daumen nach oben da und ein gutes Kommentar vielleicht. Und... Halt die Fresse, du blöde Erzählerstimme! Also... Wie schon gesagt... Schreibt mir in die Comments, was ihr lieber sehen würdet. Wackelvogel, Luftwaffe oder Minigolf. Ich werd... euch die Entscheidung überlassen. Ja, und an dieser Stelle verabschiede ich mich von meinem zweiten Let's Play als... Big Pauli und sage Tschüss! Nein, danke...